Ach, ich bin nicht, wie du denkst, bin auch nicht irgendeiner, an den du dich verschenkst. Und besser ich als keiner, heut bin ich da, und die Stunde ist schön, und wir haben uns viel zu sagen, und will ich gehen, so lass mich gehen, und höre auf mit deinen Klagen. Ach, bitte hoffe nicht auf mich, was soll ich dir schon geben, ich hab doch nichts für dich, ich leb doch nur mein Leben. Du schwimmst durch deine Tage und suchst nach lauter roten Rosen und würdest gerne etwas sagen und bleibst doch allzu sehr verschlossen. Ich gehe neben dir und sehe in dein Gesicht, die Liebe ist schon hier, nur sagen will ich's nicht.